nicht, ich hab... Alles klar? Ja, das ist einer gefreut. Ey, die haben das doch gehört. Ey, Arschloch auch eine Stunde, das kann ich auch mal sagen. Du bist hier der Organisator, Mann. Was haben wir denn? Das ist einfach das Auto, das bringt die Menge. Ich glaube, sie ist hier im Moment. Beine! Das ist Kikis Schwester. Das ist Kikis Schwester. Nee, die eine Julia hieß. Was ist hier los? Also das muss jede Frau anerkennen. Da kommt keine Frau. Was? Ah ja, oder? Beine. Was verdient er dran, oder? Nee, schon nicht. Aber warte, Markus. Oh. Sorry. Sie sind noch Besucher? Ja, wir sind noch. Achso, ja, genau, machen wir. Mini. Attention. Mini. Attention. Oh, shit. Ja, ne. No! David. So. Ich habe ewig nicht mehr gemacht. Ich habe keine Zeit. Okay, oder? Jetzt zu abgesandt. So, was für Alkohol soll ich also auch nicht nehmen? Den roten, oder? Hast du extra Stiel geholt? Roter Ja, doch, weil das oder den guten, hier den Standard, den Whisky Standard Wodka, oder? Aber erzähl, was spielen wir? Wir spielen ein schönes Trinkspiel. Das heißt Tennisscheiben. Was? Super. Tennis Scheide, das ist super, das klingt mega geil. Ha? Tennis Scheide, das ist... Ja, dir das geht's ist voll ab, ja. Macht er Welcher Part? Ich habe die Frage gerade gestellt, was das hier noch bei dir weiß. Rosi. Voll das Horror, stell dir vor, jetzt ist es dunkel und einer kommt dann das Vieh macht... Ich will durchs Fenster springen, ey. Das habe ich doch schon vorgestellt. Das ist Ey, genial. wenn ich mich versprochen Oh my habe, dann god. Ja. Markus, Was denn? was wolltest du willst? Ja, kennst du das nicht? Ich habe gesagt, stell mal vor, ist der Schau. Zum Schatten an der Wand oder wie? So, hier ist das. Ja, ich frage mich nur, wo der Luftstuhl ist. Oh ja, das muss ich jetzt mal ansehen. Ich weiß schon nicht, wie es geht, aber... Genau, muss ich aber das als Deck an. Kennst du auch auf Facebook? E-Market offline. Klar. Der hat die Scheide gemalt. Ja, eigentlich dann siehst du schon länger her.